und herzlich willkommen bei Mami2Go. Wie schön, dass du wieder dabei bist. Heute sind wir auf einem Trödelmarkt und Luis hat heute Geburtstag. Er ist nämlich jetzt 2 Jahre alt geworden. Und ich habe mir jetzt zu diesem Anlass etwas überlegt, und zwar möchte ich ihm ein Geschenk ertauschen. Das heißt, ich habe ein Quietscheentchen, das Luis gerade in der Hand hält und nicht hergeben möchte. Und das möchte ich so weit hochtauschen, bis ich quasi ihm ein Geburtstagsgeschenk ertauscht habe. Und ich bin mal gespannt, ob das überhaupt funktioniert. Das ist ein relativ kleiner Flohmarkt hier, aber mal sehen. Wer weiß, wie weit wir kommen. Okay, danke schön. Das ist sehr nett. Ja, wir haben jetzt Karten bekommen für dieses Quietscheentchen. So, wir haben hier ein Spiel bekommen, auch heiße von Ravensburger. Kleines Experiment vorbereitet, und zwar hat mein Sohn heute Geburtstag und ich wollte mal gucken, wie weit ich Sachen hochtauschen kann. Also, aber wenn nicht, dann nicht. Ja, okay, alles klar. Gut, danke schön. Schade. Ich habe einen DVD-Brenner bekommen. Mal gucken, wie weit wir damit kommen. Wir können ja am Ende nochmal zu dieser Frau gehen, die so coole Sachen hatte. Wenn wir was Besseres haben für sie. Wow, Louis! Ich glaube, jetzt können wir das nicht mehr weiter tauschen. Haben ein Problem. Luis möchte die Hot Wheels nicht mehr abgeben. Nee, это возьмем, окей? Das не это. Нет, это не хочешь. Вот еще у тебя дома еще есть ауто, окей? Я тебе куплю, okay? Ja, ich kuplю. Ich tausche das eben ein. So, ich musste Luis jetzt nochmal diese Autos kaufen, weil er so gemeint hat. Ja, aber jetzt hat er sie. Und wir haben ein Polypocket. Kein Erfolg. Kein Erfolg. Wir sind jetzt hier durch, das ist ein relativ kleiner Trödelmarkt. Also das, was wir jetzt ergattert haben, ist eine DVD von Encanto, noch neu verpackt. Und wir werden jetzt gucken, dass wir eine Wohnsiedlung finden und dann bei den Leuten klingeln und gucken, ob wir dann ein bisschen weiterkommen. Weil hier ist jetzt nicht mehr viel und auch nicht mehr viel, was mehr wert ist. Das ist ja schade. So, wir haben letztes Mal aufgehört mit dieser DVD und jetzt machen wir weiter und klingeln bei den Häusern, weil auf dem Trödelmarkt waren wir nicht ganz so erfolgreich, wie ich es mir erhofft habe. Und ich hoffe, dass das, wenn wir klingeln, ein bisschen besser wird. Ich bin gespannt. Wir haben jetzt hier eine riesige Häusersiedlung und wir gehen einfach mal nach ganz oben, fangen da an und gucken, wie die Leute reagieren. So,
Das ist unser neues Objekt, was wir ertauscht haben. Und zwar ist es so ein Lichtleisten-Set. Das ist noch komplett original verpackt. Also so eine LED-Leiste mit Fernbedienung. Da kann man die Farben wechseln und so. Ist noch neu verpackt. Das ist jetzt das, was wir bekommen haben. Super nett, dass die Leute mitgemacht haben. Und jetzt gucken wir mal, wie weit wir noch kommen. Ich bin von einem YouTube-Kanal und mache ein soziales Experiment. Ich wollte fragen, ob Sie mitmachen möchten. So, ich habe jetzt bei ganz vielen Leuten geklingelt und leider wollten viele nicht mitmachen, und wenn Leute mitmachen wollten, dann hatten sie irgendwie nichts da, was mit mir tauschen konnten. Aber ich bin relativ zufrieden mit dem Ergebnis. Also das ist jetzt dieses Lichtleisten-Set im Wert von 20 €, haben wir nochmal nachgeschaut. Ist zwar nicht ganz das, was ich mir so erhofft habe, aber ein zusätzliches Geburtstagsgeschenk wird es für Luis geben. Ich werde es nämlich verkaufen und dann bekommt Luis sein Geschenk von mir. Ja, und ich hoffe, ihr hattet Spaß beim Zusehen, und wenn ihr es noch nicht gemacht habt, dann abonniert doch bitte meinen Kanal, und wenn euch das Video gefallen hat und ihr bis hierhin geschaut habt, dann lasst mir doch bitte ein Like da, und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal.